Guete Morge. Tag 3 in Dubai. Mir sin ufgstande. Es isch 10:30. Mir sin ufgstande, gehn jetzt go frühstücke und dann gehen wir wieder oder sind wieder unterwegs. Mir han de heutige Tag schön verplant. Wo mir gehn, was wir mache, sehnt ihr grad noch in dem Video. Geniesset's! Hello, hello. Wo sind denn wir? Seht ihr meinen Abdruck? Mein Sonnenbrillabdruck? Als wärst du Skifahren Aber gewesen. schau, da habe ich Klappe bekommen von ihnen. Liegt doch nicht. Gewalt in Dubai. Ja, weißt, das ist aber nur im Hotel erlaubt und ich es nur im Hotel, nicht auf der Straße. Wo sind wir Nein. unterwegs? Wir haben heute ein volles Programm. Zuerst gehen wir in Mall of Emirates. Wir schauen, was dort läuft. Ein bisschen ein paar Andenken aus Dubai kaufen. He? Wenn ihr Glück habt, bekommen wir auch etwas. An wer ist das jetzt gerichtet? An unsere Follower. Ah, an unsere Vlogs sind Familie und Freunde. Ja, aber Ah, eben gut. Dann gehen wir in Miracle Garden, glaube ich, oder? Heißt es so? Secret Garden. Nein, du Ah, sagst Miracle Secret, das heißt Miracle. Miracle Garden. So eine keine. Alles so Pflanzen und Blumen. Ah, Ich sorry. freue mich mega. Patrick macht es wegen mir. Aber that's love. That's love. Mal schauen. Ich fühle mich dann dort wie ein Gärtner halt. Alle Blumen, die du mir sagst, wie heisst es, würde ich sagen, entweder Rose oder Tulpe. Ich kenne nur die zwei. Weihnachtsbaum. Weihnachts. Und dann das Dritte ist, wir gehen in Global Village. Es ist gar nicht, es ist auf so eine Stadt. Wie viel? 78 Länder, glaubst du? Ja, sind dort vertreten mit Essen. Dann gibt es noch so ein Riesenrad, so wie ein Mess, oder? Ja. Einfach wie Basler Herbstmesse, einfach anders. Einfach schlechter. Das sehen wir jetzt. Ja, das ist der heutige Plan. Zocken wir im Taxi, fahren bis zum Emirates Mall. Ja, wir fahren. Ja, wir stehen. Aber das Wetter ist perfekt. Ja. Heute ist unser letzter Tag hier. Morgen geht es weiter. Wir sagen mal, es geht nicht in eine andere Stadt hier. Es geht in ein anderes Land, das ein bisschen weiter ist von hier. Stay tuned, dann erfahren wir wo hin. Im Sommer Skifahren, Mastercard und Visa. Also, das war der Einstieg zu Ski Dubai. Scheint sich, um in Dubai im Februar wegzukommen von Schweiz und Schnee. Bitte, bitte. Einfach fucking. Warte mal. Was ist da für... Es ist minus Bügellift. Skilift meinst du? Ah, einfach Skilift da drin. Ich hab schon. Ich kann suchen. Warte, wir sind in Dubai, wo draußen fast 30 Grad ist und da drin ist minus 2. Danke nicht. Aber der Schnee sieht so richtig Ja, das ist einfach Fake-Schnee. Du bist richtiger Schnee da oben. Ja. Auf jeden Fall. Scheint, wir kommen aus der Schweiz, wo es kalt ist im Februar, hier hin, um in Wärme zu sein, und jetzt gehen wir Skifahren. Nie und nimmer. Aber wisst ihr, was lustig ist? Wir sind von dort angelaufen, oder? Und ich habe ihr gesagt, wow, schau. Und sie hat gerade gesagt, was, geil. Ich so, Kollegin, nicht Cheese Factory. Ah, Cheesecake. Sondern Ski Dubai. Cheesecake Factory. Wenn du müsstest wählen. Tak, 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 Das wäre mal eine Auswahl. Tak. Nicht? Für dich auswählen. Romantik. Engamo Stradivarius. Das ist noch schön, ja, aber. Hey, Boah, geiles Material. gehen wir Stradivarius. Alles viel zu. Was? Guck doch. 180 Dirham. Ja, mal der Partner. Was sagst du? Zu gross. Für das brauchst du Ferien, um da das Shoppingcenter anzuschauen. So Beischwarz, Alter. Ja. Wir müssen, glaube ich, mal 2 Stunden. Schau, dort jetzt das Kaffee. Boah, das sieht nur eine Tür auf, Mann. Sieht fancy aus. Jo. Oh ja, zum Glück sind wir nicht da gegangen. Okay. Ja, es sieht mega fancy aus. Man kein Geld. Aber sind gehen shoppen. Lauf, lauf. Nur laufen. Laufen und nicht nach rechts schauen. Heißt Matcha Latte zu spät beim Pilaten. Bisschen links, bisschen rechts. Ich trage heute was. Ach, oh ja. Was Unangebrachtes. Ich zeige euch nachher, was beim Eingang steht. Oh, ich schaue die ganze Zeit über da, sorry, meine treuen Fans, ich schaue euch jetzt in die Augen. Was beim Eingang steht. Ja, ich finde es immer noch lustig. Wir haben Durst. Zu spät beim Pilates. Das ist was Lied. Kannst du heißt Matcha Latte. Sicher schön, David oder irgendetwas. Oh, ja. Ja, 100 Pro, man. Guck schon, Aber ich kann nur den Teil. nur sie hat so Lieder. Props geht an Sherwin. Was? Jetzt bekomme ich Schläge daheim. Leider. Hello. So. Schau Irena halt. Soll ich dir etwas erzählen über Garten? Ich habe gelesen. Ich habe gedacht, du willst mir jetzt etwas über Pferd erzählen. Ja, erzähl. Ja, Pferd macht. Aber also, Garden. Gegründet 1999 hier. Warte mal. Was ernst? 1999 gegründet. Also angefangen gründen, aufgemacht ist 2000, renoviert 2010 und ganz neu eröffnet ist 2016. Ohne Scheiß. Spaß, ja, keine Ahnung, Alter. Ich hab's voll abgehauen. Erzähl einfach irgendetwas. Straight durch. Wollen wir geradeaus oder willst du rechts links? Ja, wir straight. So. Ich denke mal, das sind 4 Liter Blumen. Darf man die eigentlich anlängen? Nein, da kommst du in den Knast, wenn du sie anlängst. Ich glaube auch. Oh, die sind schön. Ha? Das verfaulte Filter. Wow! Nein, ich habe extra gesagt, wie du gesagt hast. Aber trotzdem, wow. Witzig, ja. Wow. Oh, ich gehört sie da gesagt. Du musst nicht dran schmecken. Schmeck mal dran, dass ich dich filme, so wie die älteren Leute. Wow. Beautiful. ما بلاش الوقفه اللي حضرتك مصممه عليها دي، خليكي. Hey, ich sage dir nicht, aber ich finde Blumen mega langweilig. Wow, mega schön. Das ist schon krank. Ja, sag ja. Mega schön. Hey, ist nur Spaß. Alter. Wow! Alter, verarsch mich nicht. Nein, ich mein's voll ernst. Einfach ein Elefant. Scheiß auf den Elefant. Wie Benjamin Blüm. Ja. Benjamin Blümchen. In XXXL halt Format. Aber. Wow. Alle machen Fotos. Also, du Wow, schau die originale Gucci-Kappe da hinten. Aber Bubi. Oder die Louis Vuitton. Schau die Schnauze. Schurz! Tamale, wie ich. Flachlenzer. Da ist, Wir landen jetzt. das ist der indische Bruno, der Kameramann. Shit. Hey, wo ist los? Ah, kommt auch Rapunzel runter? Nein, Schneewittchen. Mit 7 Zwergen. Okay, ciao. Was sagst du? Wow. Wow. Fazit von meinem Ist das ein Weibli oder ein Männli? Was sagst du? Ist das ein Weibli oder ein Männli? Ich glaube, Elefant. Hey, aber ich bin da nur wegen Rosen. Oh, look, die Pflanze kenne ich, die Blumen. Boah. Das sind Sonnenblumenkerne, oder? Ah, Spaß. Soll ich machen? Manchmal bekomme ich eine Anzeige, wenn ich mache, er liebt mich, er liebt mich nicht. Okay. Weg da. Papuche. So, suchen wir einen Spot, wo du mich kannst föteln. Ah, okay. Schade. Das hat ja schön Kugelballen. Boah, schau Uhr! Jetzt seht ihr auch mich mal. In diesem schönen. Blume. Ich bin die einzige Rose da drin. Ach, mega schön. Ist wirklich mega beautiful. Ich finde es fantastisch. Mega, Wow. mega beautiful. Ich weiss nicht, ob du es ironisch willst. Mich. Boah, schau, einfach ein Flugzeug. Muss Gehen wir ich. dort hinten? Dort ist Teddybär. Ah, gehen wir, Schatz, gehen wir, wo du willst. Was? Warum wir so hops nehmen? Was? Zeig mal auf den. Schaut. Ich denke, ist das ein echter? Boah, schau, da hinten sind wir jetzt, Sitz 50. Dort, wo wir das erste Essen bekommen haben. Wow, ein Teddybär. Pinguin. Ein Pinguin. Also mich macht das gerade so glücklich. Wow. Schau, das Herz ist für dich. Sladak, majke mi, danas, wow, ekstra si. Das ist Boah, mega schön. Das ist gut, ein Kompliment gemacht. Gerade am Kuscheln. Boah, schau die Schlümpfe. Sorry, Madame. Boah, schau die Schlumpfe, Riesenschlumpf. Fußball- Also ich meine dich, aber wow. Ganze Fußball muss ich zeigen. Wow. Was? Welcher Schlumpf? Ah, da hat's nicht. Das ist einer, der viel redet. Das sehe ich da. Gehen wir durch. Ja, weißt du welcher? An mich? Sag nicht. Sag nicht. Wart. Wo ist der Geist? Nicht gefunden. Da dort. Das, der erste oder zweite von denen. Ja, der zweite. Ich habe es genau gewusst. Heftig. Glück, das startet jetzt. Und fliegt nach. Unsere nächste Destination. Wir fahren morgen. Also die, die uns auf Insta haben, die fahren es schon früher. Ja, stimmt. Da, schau, wie in Singapur. Das wird super Trees. Ja, super Trees. Ja. Und gefällt's dir? Ja, mega. Ich sag's nochmal, jeder Franken hat sich gelohnt. Was, jeder? Du zahlst hast. Hey, Tata. Tata Platsch. Sag den Leuten, wer ist der beste Fotograf? Patrick Abraham. Ah, warte. Fantastische Bilder. Ich könnte mich buchen. Für Hochzeitsfotos. Aber guten Preis machen. Ha? Guten Preis machen für unsere treuen Follower. Jo, Hey, machen wir mit? Machen wir auch mit TikTok. TikTok. Oh wow. Ich kann mich buchen für eine Flasche Biolog Wiener im Botsmineral. Steak. Wow. Ich glaube, wir werden so ein Trinkspiel daraus machen, wie oft ich heute wow gesagt habe. Wie oft ich wow gesagt habe. Ich habe dich nicht abziehen, ich habe ehrlich, das ist ehrlich. Wow. Aber ich finde immer noch meine Rose nicht. Das ist gut. Boah, Shawarma City. Was? Schaut, wie schön, schaut. Warte, ganz schnell, ich muss den Leuten etwas sagen, schau, wie schön. Schaut, wie schön das aussieht. Ich freue mich endlich weg von dort. So, was ist? Ah, ich höre es im Vlog. Nein, musst mir lassen. Thank you, we have, thank you. Very lucky man. Ja, ich, Very lucky man. Thank you, lucky sam ja. Ne znaš ti? No, Romania. Croatia, Croatia. Number one, ja. On bi rekao, Ti ne znaš gdje je Hrvatska, baš imamo Kroaciju te karte iš, bruder. So. Škar ich bin lucky man. A ne znaš ti koliko lucky man ima glavobolje od ove žene ovdje. Hast du schon? Jesi ti čuo? Dann haben wir da so Video, Alter. Da weiß nicht, was für Kopfschmerzen ich da bekomme. Na gut, heute darfst du alles sagen, du hast das perfekte Bild gemacht. Boah. Wir gehen mit den Jungs raus. Die drehen wir ja. Egal. Aber es schmeckt schon so Blumig. Blumig. Jebote, vidio je balerine, može ti glavu otkinut, was für Muskadier. Schwör, schau die an. Schau die an. Die pumpt zu viel. Balerine. Ich habe meine Rose gefunden. Fake, aber gefunden. Nein. Ah. Ja. Nicht? Und? Hey, hat sich gelohnt, ist mega schön. Aber länger als 2 Stunden kannst du nichts machen drin, oder? Vielleicht liegt es auch daran, dass wir Hunger haben. Also kannst schon, wenn du da isst und so Ja, Sachen. das Aber wir gehen nachher in die Global Village da, go fooden, Wir müssen go uns den Hunger tryen. sparen. Wir haben viele Sachen probieren. Ja. Deshalb gehen wir jetzt. Was? Und, oh je, warte. Spitzeli mit Schinken. Deshalb gehen wir jetzt weiter, hä? Ja. Arrivederci. Bye. Irena. Hast du Hunger? Ich weiß nicht, zu was ich fähig bin, wenn ich Hunger habe. Alter. Ha? Ich weiß nicht, zu was ich fähig bin, wenn ich Hunger habe. Ich traue, komplett ovo. Wenn ich mich hapse ohne. Alter, wir kommen anscheinend Schau, nicht warte, jetzt wollte ich schauen, ob die Männer Nein, reinkommen. Mann, komm, ich komme auch. Wieso? Es hat geheißen, bis da oben. Hey, Leute. Wegen dieser Frau sind wir 1,2. Nicht wegen dieser Warte, Frau. warte. Hallo, komm runter. 1,2 Kilometer gelaufen. Vielleicht merkt ihr, etwas hat sich geändert. Eine wunderschöne neue Hose. Für 9 Franken. Weil? Sie haben uns nicht reingelassen. Aber, und ich frage, ist es wegen dem Ausschnitt oder wegen der Ärmel? Nein, es ist wegen der Knie. Und jetzt, wenn ich dort ankomme und sie mir scheiße kommt, wegen dem Ausschnitt oder wegen der Ärmel. Chill, ich habe T-Shirt hier, das ich gekauft habe. Aber jetzt gehen wir was, ich habe Hunger. Boah, du spendierst ganz oben jetzt. Ja, ist gut. Adieu. Wir haben es geschafft. Die Dame ist reingekommen. Halleluja. Aber hey, erster Eindruck, sieht schon geil aus. Ich muss eindeutig sagen, ist besser als Herbstmess. Ich habe noch nicht probiert, hallo. Komm, spazieren wir ein bisschen. Käsebängel. Käsebängel. Käsebängel tut nichts toppen, Geil. oder? Das stimmt auch. Aber hey, schöne Hose schon. Danke. Ich bin ein Tetka Fokuski, Alter. Shit. Freefall Tower von Dubai. Semu, Sehen wir, oh, hey, wollen wir eine PS5 holen? du hast eine? Ich verlose dann an meine Abonnenten. An unsere wie viele? 6. Mittlerweile. Gestern waren es noch 2 gewesen. Du gehst vor schon Rest da, ne? Ja, endlich. Time to go. Wow. Wo denn? Wollen wir zuerst Bosnienhaus? Bosnienhaus. Ah ja. Sollen wir schauen, was ist? Ja, komm, Oder wir laufen schauen. wir rum? Komm, wir spazieren da, schauen. Du willst so eine Ente. Was machst du denn mit ihr? Ich muss einem kleinen Kind schenken. Wow. That's why I love you. So, Hallo Bastien. Was ist mit das? Let's go. Nein, ich hab. So, where is Bosnian house? You see that? Bosnian. Ah, are you from Bosnia? Take me to America. I really want to see. Gde si, Jarane? Šta ima? Den ba ene ćevape, sinko moj. Ja. Fix ne. Prijatno. Oba da ćemo jedne ćevape, pa mega luši. Ja. Was, beide? Sad nam je jedne ćevape, a te. Ui, wir werden so viel probieren. Odao sam 1,5 km, treba pojesti ću drei Portionen. Weil ich kann. Dann nehme ich keine. Von mir bekommst du nicht. Fix. Ey, Also fix nicht. Fix. Leute, wir sind gerade angelaufen hier an Bosnian House. Einer steht draussen und sagt gerade: „Zdravo, kako ste?“ Ich sag: „Bruder, von weißt du, dass ich Jugo bin? Alter, ich sehe aus wie ein Jugo. Ich sehe aus wie ein Jugo. Ich habe schon ein bisschen eckigen Kopf, aber Tut hier Charisma. Hä? Ja, nein, ich bin Schweizer.“ Aber freundlich sind sie gewesen. Ja, mega. Wir haben bestellt. Moramo ga pitat odakle je. A nije iz Tuzla. We'll see. We'll ask. Boah, schau das an. Weg da. Wow. Finger weg da. Wo ist deine Pita? Da, Madame ist auch voll schon nervös. Ihre Pita, Sirnica, oder wie Leute sagen, Burek sa sirom. Sorry, can you kick him out? Ej, ej, alo. Nije doživljaj. Sirnica. Burek sa sirom. Kum, njime ćevapom probira, ajde još. Nema, znači malo lepinje. Und? Brutal. Ein 50-50 Chance, ich verbrenne mir 100 pro Presse. Und? Top. Very Gut. good. Ja. So sieht der Teller vom hungrigen Junge aus. Thank you. Schmeckt der Ayran? Go bust. U Bosni je jogurt, nije ayran. Totalna preporuka. Wenn ihr da sind, suchet the Bosnian House in Global Village. Essen 10 von 10. Bedienung 10 von 10, Bedienung von Empfang 10 von 10. Musik 10 von 10, Dino Dino Merlin. Wir suchen jetzt etwas anderes, ne? Ja. Komm, spazieren wir ein bisschen Magst rum. Ein bisschen noch, könnte ich. Du hast mir meine drei Cevape gegessen, das muss ich irgendwie wieder gut machen. Patrick ist in einer Lieblingszone. Just throw in some. Patrick ist in einer Lieblingszone, wenn ihm Leute probieren, etwas anzudrehen. Boah. Gerade Aggressionen. Nein, aber ich hasse. Also, wenn ich etwas will, Stinkt. wenn ich etwas will, dann komme ich dort und sage, ich möchte das. Aber ich hasse das, wenn mir Leute von der Seite kommen: „Hey, you are the best, where are you from?“ You're lucky, lucky. Where are you from? Mit das Fahren. Oh, mich da hat, Bruder. Auf jeden Fall. Wir sind da jetzt in so einer, im iranischen, ich meine. Ist iranisch, von weißt du es? Status. Ha? Ein Status. Da. Sieht cool aus. Mal schauen weiter. Thank you. Ja, jetzt ist alles möglich jetzt da. Ja. Süßigkeiten, Kaffee. Porträt von Mohammed. Wo? Da, vom Scheck. Wo? Das ist doch nicht wegen Mohammed, Alter. Was läuft denn dir? Das ist doch gejettet. So, nur schnell, dass ihr einen Eindruck bekommt von dem Ganzen. Es ist Riesig. Da haben wir zum Beispiel India. Dann ist dort Saudi-Arabien. drinnen hat uns. Ah nein, das ist Exit. Das ist Exit. Da ist Saudi-Arabien gewesen. Marokko. Links haben wir Jordan und Iran. Das ist nur eins von den, oder ein paar von den Ländern, die hier vertreten sind. Genau. Wir laufen jetzt weiter. Hallo. Nächster Halt. Nachdem wir vergebens. Was haben wir, wie hat das Also, geheißen? Bang Burger Ah, gesehen. Bang Burger, ja. Es hat geil ausgesehen. Alle haben gesagt, es ist geil. Aber leider steht das Häuschen nicht mehr dort, wo es eigentlich hätte stehen. Heisst anders gibt's nicht mehr. Egal, jetzt sind wir da. Bei Gibt's eine Alternative? Fresco Chicken Sandwich. Wir teilen uns eine. Mal schauen, wie das schmeckt, weil man hat gesagt, irgendetwas so Pasta-mäßig. Das ist schon geil noch. Wir schon noch drinnen liegen. Aber wir schauen jetzt, wie Fresco Chicken Sandwich ist. Und dann. Ich glaub, es geht noch, oder? Ja. Ah, ja. Einer geht noch. Ja. Einer geht noch. Entweder das da oder Dessert vielleicht noch. Ja, ich hätte auch gesagt, Oder? Besser. Ja. Ja, schauen wir. Es hat so viel Auswahl an Dessert. Das stimmt. Dann schauen wir. Fresco Chicken. Try Mit was? Chicken. Sag mal einen guten. Alter, das Kind da muss schreien, als wäre es seine Haut. Scheiße. Oh, Schütze, die Parilla aus dem Maul. Bist du ein Drache? Geil. Gut. Das ist besser. Ah, jetzt schon. Ein bisschen spicy, aber du musst. Boah, geil. Mm. Lecker. Toast und Chicken, hä? Mhm. Zufrieden? Tafel, Tafel. Am Suchen ist sie. Ja, natürlich. Also die macht, weißt du wie viel. Ich so, stopp, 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 stopp. It's okay. Was ist das? Pistachio. Aha. Fritule. Ha tak nekako, kako se ono kaže? Lukemat. Also Lieblingsessen von den Hajduk Split Fans. Hat niemand von meinen Followern in Verlegenheit bringen, oder? Aber kannst du noch so eine Shisha? Ja, danke. Ja, wallah, ich könnte. Patrick hat jetzt ein Plüschtier abräumen, das er nicht mitnehmen kann. So eine riesige Also ich- Banane. So eine riesige Banane hole ich. Und dann muss ich sie irgendjemandem schenken. Aber ich gebe sie dem Kind. Und du bist auch ein Kind. Goofy! Aber Ich probe. Komm, probier. Ich gebe dir den. Ich will selber. Ich will. Ich will Film dich. Is it hot? Cold. Ice cold, my friend. Ist gut durch. Hallo. Ja, muss haben. Hey. Schmeckt wie Fritule. Ich treffe nicht, aber scheiße ja. Einmal. Oh, was ist das? Das ist ein Vorführeffekt. Einmal, zadnja. Warte! Warte! All right, which one you want? Give me the red one. That one? Yeah. Alter, was soll ich mit da? All right. We got the big winner. Danke. Alter. Bist du happy? Was soll ich mit da? Bruder! Bruder! Ey, da kommt mit nach Basel, Alter! Da kommt mit nach Basel, ich schwör's euch. Hä? Was soll ich mit da machen? Hä? Alter, Legende, warte. Wie zeigt Patrick jetzt irgendetwas, aber ich weiß nicht was. Ich habe keine Ahnung. Irgendetwas zeigt sie. Was machen die, Alter? Ich darf das so Stofftier präparieren. Okay, 5 balls, 45 man. Okay? Ah, es ist ausblasbar. Wir können es reinmachen in Handgepäck, Alter. Fix nehmen wir es ja mit. Und wem geben wir's? Ja, wir machen es mit heim. Schweiz. Warte, fix kommt die neue Wohnung. Ciao. So, Patrick wagt Herausforderung. Entweder er bekommt wieder so etwas oder er bekommt so ein cooles Shirt. Look at him, wie Michael Jordan. Are you ready? Ich als Ex-Basketballspieler. One, that's two balls. You want the medium size, that's six balls. Wir haben sogar einen Live-Kommentator da dabei. Jersey, 10 balls inside. Hold on. Nein, Bubi. All right. Ready? Ready? Start. Knapp, Bubi. Knapp. Auch knapp. My ball, 2 points. Next corner. Tako blizu, a tako daleko. 10 balls inside. Yeah. 13 points. That's Bravo. 13 points. 1 point. 2 points. Another one. Oh. Au. Go in the Da final erwartet jetzt quarter. alle drei. Vier, sorry. First shot. Bravo! 3 points. Another one. Oh. Eight. 3 points in the first round. Second game. Ah, stimmt, er hat ja zwei Runden. Hast vergessen. All right, ready? Start. Oh, good. Second shot. Down. Bravo. 1 point. Another one. Ooh. For the money ball, 2 points. Yes, sir. 3 points. Next corner. Second rack, first shot. Oh, good. Second shot. Again. Go for third. For the money ball, 2 points. Last quarter. 4 points. 6 for the final shot. Get it? Oh! 4 points in the second round. 2 fun present. One big balloon or small toy. Nimm den rosa einisch. Einmal da doch. Sag mal da, stimmt. Ja. Woo! Geilo. Vai, vai, vai. Michael Jordan. Noch geht's raus, wegen Tasche. Ho, ho, ho. Go, go, go. So, Konsequenz davon, wenn man so etwas gewinnt. Man darf es auspusten. Man darf es auspusten. Warte schon. Sani? Von dem Zeug. Du wolltest das ernsthaft mitnehmen? Wie glücklich bist du auf einer Skala von 1 bis Pivo? Ey, meine Leute, ich fühle mich jetzt, in dem Moment, fühle ich mich so stolz. Stolz ist am Platzen. Was schaust du denn? So glücklich war er die letzten 3 Hey. Tage nicht gewesen. Du kommst rein, du kommst zurück ins Hotel, kommst hier in die Lobbybar, da, wo wir always hocken. Hey, du bist noch nicht mal angeguckt. Der Kellner kommt, begrüßt dich. "Hello sir, Stella like always." Ich sage: "Yes sir, thank you very much." Das heisst, der weiß, was ich trinke. Boah, hey, fast eine Träne kommen. Ich wollte einen Kuss auf die Stirn geben. Ich wollte einen Kuss auf die Stirn geben, wo ist das Problem? Ljubi brat. Also, wir sind letzten Abend da am Ausklingen lassen. Letzten Abend in Dubai. Unser Shisha Morgen früh. Macht auch schon. Ja, unsere Brüder. Morgen früh geht's weiter, hä? Ach, morgen früh geht's weiter. Aber dann startet wirklich, dann startet die Ferien. Aber nicht, Schau, nein. zeig schnell, wie viele Schritte wir gemacht haben. Ah. Nachdem ich Haram war. Mit deinen Haram-Sachen. Mit meinem Haram Adventure. Da. Ich muss unsere Schritte. Sieht man? Ist Ja. Warte. 20.910. Ist gut, hä? Hä, habt ihr gesehen? Ich habe es mir verdient. Also, cheers to that. An meinen Adio. Kellner.